Merci pour la présence de la sœur Nabiso. Ich danke dem Herrn auch für unsere Schwester Tricia. Donc, en français Patricia, en français simple. Ich werde sie einfach auf Französisch Patricia nennen, weil das ein bisschen einfacher ist. Ich danke dem Herrn auch für ihre Gegenwart wieder unter uns. Ma sœur, que Dieu te bénisse. Der Herr möge dich segnen. Amen. Amen. Ich segne den Herrn auch für die Gegenwart unseres Bruders Galma. Er ist kein Gast mehr unter uns. Schon im Juli, glaube ich, haben wir den Gast. Als er in der Gemeinde war. Der zusammen mit Orchidee arbeitet auch. Er ist auch einer von uns. Deswegen danke ich dem Herrn auch für seine Gegenwart unter uns. Und auch für jeden anderen auch hier. Und auch für meine eigene. Amen, amen. Est-ce que tu as un Sind wir voller Freude? Amen. Amen. Est-ce que tu as un Sind wir voller Freude? Gott sei gelobt. Amen, amen. Als wir gebetet haben, in der Anbetungszeit, ist mir etwas in mein Herz aufgestiegen. La biso clé au partagé dimanche on a lu 18 verset 8. Als sie mir unsere Schlüsseltextstelle erwähnt hat, in Lukas 18,8. Als sie diesen Vers zitierte, sind mir Worte im Herzen aufgestiegen. Dass unser Glaube als Kinder Gottes, Gott möchte, dass unser Glaube nicht von deiner Laune abhängt. Et dépendre par rapport à la situation où ils vivent dans moment. Dein Glaube soll nicht von Situationen abhängen. Mais pas ces ali na biso ba na nzambe na moment oyo. Mbala mingi kondima na biso et dépendaka par rapport à la situation to ya ba sentiment otoza na moment wana. Leider ist es bei uns Kindern Gottes gerade so, dass unser Glaube meistens von Situationen oder von unseren Gefühlen beeinflusst wird. Bei vielen Kindern Gottes ist es so, wenn er gerade durch eine schwere Situation geht, ist es für die Person schwer, den Glauben festzuhalten. Viele Menschen, wenn sie voller Freude sind und wenn alles gerade gut läuft, so wie er es haben möchte, dann ist er plötzlich voll motiviert. Und selbst wenn du ihn anschaust, siehst du, Gott ist wahrhaftig am Leben. Selbst wenn er kein Zeugnis gibt, siehst du allein durch seine Taten, dass es ihm wirklich gut geht. Und trotzdem dieselbe Person, wenn sie dann etwas durchlebt, was nicht so gut läuft, oder wenn die Person verletzt worden ist, dieselbe Person wird dann plötzlich anders. Und der Glaube wird dann plötzlich auch schwächer. Das Gebetsleben wird schwächer. Die Person betet nicht mehr. Die Person dient dem Herrn nicht mehr. Weil
weil um der Person herum die Dinge gerade schlecht laufen. Ou bien mutumo kabete ici libaku. Directement, vie naïe est changée, vie des fois naïe malamon ça touché. Und direkt wird sein Gebetsleben davon beeinflusst. Ba chrétien ben tout ça instable. Viele Christen sind im Glauben instabil. Amen, amen. Aber es ist eine Sache, die Gott von uns nicht möchte. Amen, amen. Jakobus sagt zu uns, c'est lui qui est dans la souffrance, derjenige, der im Leid qui prie, soll beten. Amen, amen. Derjenige, der gerade schwierige Situationen durchgeht, Situationen, die dir gerade nicht gefallen, das ist eine Gelegenheit, die Gott dir gibt, um deinen Glauben zu stärken, damit du betest und Gott wirklich suchst. Aber diese Gelegenheiten nutzt der Teufel auch, um unseren Glauben zu schwächen. Dein Glaube kann nicht durch Situationen beeinflusst werden. Sondern dein Glaube sollte deine Situation, die du gerade durchgehst, so beeinflussen. Wenn dein Glaube deine Situation beeinflusst, dann wird es dazu führen, dass die Situation nicht schwer war. Die negativ waren, die werden positiv, weil dein Glaube die Situation beeinflusst. Ich weiß nicht, ob ihr mich gut verstanden habt. Amen, amen. Amen. La femme tsunamite. Kennen wir noch die Frau, die ihren Sohn verloren hat? Mama oya kufeli mwana na ye. Die Mutter, deren Sohn verstorben ist. Mwana oya zwaki na situation to yebi ke mosana nzamba lekaki na ndaku na bango ya bande kobota te abondeli pona ye azui mwana. Das Kind, was sie durch ein Wunder bekommen hat, weil sie unfruchtbar war. Alors, dieses Kind ist dann verstorben. Et cette opportunité, on zamba permet à la vie à moi si à s'attacher beaucoup plus dans Zambé. Es ist eine Gelegenheit, die der Herr in ihr Leben gebracht hat, sodass sie dem Herrn näher kommt. Et la femme, elle a saisi cela. Und diese Frau hat diese Gelegenheit genutzt. Tangu batuna kie mobile na tunyozo kende mbangu boye pa mosai na Zambé le jour ya okende kuna te. Und als ihr Mann sie fragte, wohin gehst du so eilig zum Haus des Dieners Gottes? Et la femme a répondu. Und die Frau sagte, tout va mal. Alles läuft schlecht. Tout va mal. Tout va bien. Tout va bien. Sie sagte, alles läuft gut. Alles ist gut. La réalité, est-ce que ma maison est bien? Aber in Wirklichkeit lief gerade alles gut? Nein, denn sie hatte die Leiche ihres Sohnes in ihrem Zimmer liegen. Aber sie sagte durch ihren Mund, alles ist gut. Das bedeutet, diese Situation, sie kam. Aber ihr Glaube und ihr Vertrauen in Gott ist nicht schwächer geworden. Sondern es hat sie dazu geführt, noch mehr nach Gott zu suchen. Denn sie wusste, dass Gott das letzte Wort hat über alle schlechten Situationen. Aber heute, viele Christen, wenn eine Situation ankommt, dann ist es für sie eine Gelegenheit, schwach zu werden. Gott hat mich vergessen. Gott hat mich verlassen. Ich sehe auch gar nicht mehr den Grund, überhaupt mehr zu beten. Aber wenn du Situationen durchgehst, die gerade schwer sind, und du siehst, dein Gebetsleben wird davon beeinflusst, dann siehe im Glauben, dass es der Teufel gerade ist. Er diese Gelegenheit nutzen und sich vom Herrn wegzuziehen. Deine geistlichen Augen mögen geöffnet werden. Du musst geistig wach sein. Damit du weißt, dass in allen Gelegenheiten dass es eine Tür ist, die der Herr benutzt, um dich in eine andere Dimension des Glaubens zu bringen. Amen, amen. Amen. Ich glaube, es ist der Herr, der uns so führt.
Aber sollt ihr verstehen, sentiment na yo, deine Gefühle, problème surtout Probleme, Situationen in deinem Leben, sie dürfen niemals dazu führen, dass dein Glaube schwächer wird, sondern diese Dinge sollten eher eine Gelegenheit für dich sein, die der Herr dir gibt, damit du an deinem Glauben festhältst und damit du in eine andere Dimension hinaufsteigst. Und du solltest wissen, dass in deinem Leben, damit du in eine Dimension hinaufsteigst, müssen komplizierte Situationen kommen. Denn durch diese komplizierten Situationen solltest du wissen, dass der Herr spricht. Es ist die Sprache Gottes, um dich in ein anderes Niveau zu bringen. Und wenn du diese Gelegenheit nicht ergreifst, dann wirst du, anstatt dass du vorangehst, wieder zurückgehen. Amen, amen. Amen. Gott ist gut. Alle Zeit. Gott ist gut. Mais bien aimé, dans un thème que nous avons partagé, je crois, 3e semaine. Wir haben ein Thema, worüber wir seit 3 Wochen jetzt schon sprechen. Thème de biso ezanini. Was ist unser Thema? De comment on rappeler biso thème que nous avons partagé. Einer an dieses Thema erinnern. Pour ko chabi bande ko bazaki te na temps. Damit auch die Leute, die nicht da waren, va comprendre sur quoi nous avons parlé. Damit sie wissen, worüber wir sprechen. Durant ces 3 semaines. Während dieser 3 Wochen schon. Est-ce que dans des moments où on peut savoir ce thème que nous avons partagé? Jemand, der uns an dieses Thema erinnern kann. La foi au temps de la crise. Amen, amen. Der Glaube, der in Krisenzeiten durchhält. Amen. Nakasi to comprendre en malade. Thème na biso tozo partager. Unser Thema, worüber wir sprechen. La foi au temps de la crise. Der Glaube, der in Krisenzeiten durchhält. Ou bien la foi qui résiste au temps de la crise. Amen. Amen. Pourquoi ce thème? Wieso dieses Thema? Zamba zolo bela biso ndenge na biso loba na moment où il y a crise. Wie ich gerade schon sagte, in solchen Krisensituationen, wenn wir uns die Welt anschauen, gerade im Moment, dann sehen wir, dass wir gerade in einer Krisenzeit leben. Vor allem seit dem Coronavirus sind überall Krisen hineingekommen. Was wirklich schade ist, ist, dass auch der Glaube vieler Christen heute in einer Krisenzeit ist. Amen, amen. Amen. Eine Frage kommt mir gerade hoch. Kann Gott in Krisen auch eingreifen? Nein. Nein. Die Frage war, est-ce que kann Gott Kann Gott selber auch in eine Krisenzeit geraten? Das ist eine Frage. Ja oder nein? Nein. Nein. Und wir jetzt als Kinder Gottes, est-ce que Christ a un impact dans le niveau où kann diese Krise einen Einfluss auf unseren Glauben haben? Ja oder nein? Beziehungsweise sollte diese Krise einen Einfluss auf unseren Glauben haben? Nein. Moi, tu place en tout cas dans moi. Et comme il est difficile pour leur répondre. Dort sind die Antworten ein bisschen. Mais na sepeni na calme parce que tu es sincère. Au moins tu es sincère. Aber wenigstens sind wir ehrlich. Amen. Au moins tu es quand même sincère. Parce que tu es baké. Denn wir wissen, Christ oyo, dass diese Krise auch von vielen Christen den Glauben beeinflussen kann. Wo sie sehen, es läuft gerade nicht gut, ich habe meinen Job verloren. Und vor allem auch, was die Schließung der Gemeinden angeht. Dieses Feuer, was viele am Anfang hatten, vor der Ausgangssperre, da wir zu Hause waren, viele Menschen haben dann auch ihren Glauben erstmal abgeschaltet. Amen, amen. Und es ist eine Sache, die Gott nicht gefällt. Und deswegen spricht Gott über den Glauben, der selbst in Krisenzeiten. Amen, amen. Totalaki, premier dimanche, kola lobaki na biso na mukanda ya Hébreux 10. In Hebräer 10, am ersten Sonntag, als wir mit dem Thema angefangen haben, kola lobaki na biso à partir du verset 27.
sagte Gott zu uns, es bleibt noch ein wenig Zeit. Celui qui devait venir viendra. Bis derjenige, der kommen soll, kommen wird. Und er wird nicht mehr lange auf sich warten lassen. Der Herr sagt, er freut sich nicht an die Menschen, die sich zurückziehen, um verloren zu gehen. In dieser Krisenzeit, in dieser Endzeit, in der wir uns befinden, in dieser letzten Zeit, in der wir uns befinden, der Herr erfreut sich nicht an den Menschen, die sich von Gott trennen. Und der Herr sagt auch, diejenigen, die sich zurückziehen im Glauben, sie gehen verloren. Aber Gott erfreut sich an die Menschen, die ihren Glauben festhalten, um ihre Seelen zu erretten. Wir sagten beim letzten Mal, selbst damit wir entrückt werden, selbst damit du deine Errettung behältst, musst du Glauben haben. Amen, amen. Parce que il faut pour essayer de persévérer la vie pour il faut qu'on Du musst glauben, dass wenn Jesus Christus zurückkommt, dass er dich mitnehmen wird, dass er dich entrücken wird, weil du deinen Glauben festgehalten hast. Amen, amen. Und ich möchte euch noch weiter heute führen. Ich werde heute sehr viele Textstellen geben. Denn ich möchte uns im Glauben ausrüsten. Ich glaube daran, dass das, was ich hier predige, nicht umsonst ist. Die Zeit, die ich mir nehme, um zu recherchieren und zu meditieren, damit ich meine Predigt vorbereite. Ich glaube daran, dass es nicht umsonst ist. Jeder wird das annehmen, damit er einen starken Glauben hat. Deswegen gebe ich uns viele Textstellen, die uns auch dabei helfen werden, zu Hause darüber nachzulesen. Amen, amen. Ich möchte euch heute noch ein bisschen weiter, damit wir verstehen, dass damit wir Kinder Gottes genannt werden, als alles mit dem Glauben angefangen hat. Vie spirituelle, das Leben jedes Kind Gottes ist basiert auf dem Glauben. Alors rapidement wir nehmen direkt unsere Bibel. Ich möchte, dass wir schnell dabei sind. Ich werde Textstellen aufzählen, die jeder von uns lesen wird. Wir lesen in Johannes 1, 12 bis 13. Jean chapitre 1, premier verset. Johannes 1, 12 bis 13. Verset 12 à 13. Die Bibel sagt, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient à son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Im Namen des Herrn, die ihn aber aufnahmen und an ihn glaubten, denen gab er das Recht, Kinder Gottes zu werden. Das wurden sie nicht, weil sie zu einem auserwählten Volk gehörten, auch nicht durch menschliche Zeugung und Geburt. Dieses neue Leben gab ihnen allein Gott. Amen, amen. Amen. Verset O, mes bien-aimés. Diese Textstelle, mein Lieben, verset O, ist eine Textstelle, die jede Person, die Christus neu aufgenommen hat, étant chrétien, verset O, die jeder Christ in deinem Kopf haben sollte. Du solltest diese Textstelle in deinem Kopf haben. Parce que es ist die Textstelle, die beweist, dass du zum Königreich gehörst. Damit du ein Kind Gottes sein kannst. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, hat es Bedingungen. Die Bibel sagt, jeder, der angenommen hat. Oh, Jésus. Wen angenommen? Jesus angenommen. Ihnen gab Jesus das Recht, Kinder Gottes zu werden. Die Bibel sagt uns, alle, die ihn angenommen haben, et à tous ceux qui croient en lui, und alle, die an ihn glauben,
Voilà déjà le début, il y a vie chrétienne. Am Anfang schon deines christlichen Lebens foi est obligatoire. Ist der Glaube eine Pflicht. Du musst glauben, dass Jesus Christus der Sohn Gottes ist. Du musst daran glauben und ihm den Eingang zu deinem Herzen lassen. All das hängt vom Glauben ab. Das heißt, wenn du nicht daran glaubst, dass Jesus der Sohn Gottes ist, dann gibst du ihm auch so keinen Eintritt in dein Leben. Das heißt, ein Mensch wird zum Kind Gottes durch den Glauben an Jesus Christus. Amen, amen. Amen. Wenn du glaubst, dass Jesus Christus der Sohn Gottes ist, dass er der König und deiner Retter ist, so gibst du ihm dann einen Eintritt in dein Leben. Der Glaube. Die Bibel sagt, Jesus gibt uns das Recht, Kinder Gottes zu werden. Aber wir müssen glauben. Wir müssen an dieses Recht glauben. Wir müssen daran glauben, dass wir zu ihm gehören. Und all das hängt vom Glauben ab. Amen, amen. Amen. Dass wir alle die Predigt wirklich gut verfolgen. Wir gehen weiter in 1. Johannes 5, 4 bis 5. 1 Johannes chapitre 5, 5, verset 4 à 5. 4 bis 5. Bitte Schwester Nicolette, das zu lesen. 1 chapitre 5, 4 bis 5. 4 à 5. Je lis au nom de Jésus. Amen. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. 5. Qui est celui qui a triomphé du monde? Sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Amen, amen. Ich lese im Namen des Herrn. 1. Johannes 5, 4 bis 5. Jedes Kind Gottes kann den Sieg erringen über alles, was sich in dieser Welt Gott widersetzt. Ja, unser Glaube hat diese Welt bereits besiegt. Denn nur wer daran glaubt, dass Jesus der Sohn Gottes ist, kann diesen Sieg erringen. Amen, amen. Amen. In In der ersten Textstelle haben wir gelesen, in Johannes sagt die Bibel, dass an alle, die ihn angenommen haben, an ihn glaubten, er das Recht gegeben hat, Kinder Gottes zu werden. Und in 1. Johannes 5, wo wir gelesen haben, sagt der Herr, alle, die von Gott die im Glauben geboren sind. Also alle, die Jesus Christus als ihren Retter angenommen haben. Denen Jesus das Recht gab, Kinder Gottes zu werden. Sie sind diejenigen, die über diese Welt siegen. Amen, amen. Kinder Gottes, die glauben, die in dieser Welt siegen. Wenn wir sagen Welt, die Welt ist ein System. Es ist nicht nur die Welt, die wir sehen durch die materialistischen Dinge, sondern es ist auch, was die Welt einfach führt. Die Bibel sagt uns, alle, die durch Gott geboren sind, die an Jesus Christus glauben, sie sind diejenigen, die diese Welt siegen. Amen, diese Welt amen. siegen. Dadurch verstehen wir, wenn wir an Jesus Christus glauben, diese Macht, die Jesus Christus hat, et donc appartenir pas à Bisso die directement. gehört dann direkt auch zu uns. Donc en Jésus-Christ, Das heißt, in Jesus Christus, par la foi en Jésus-Christ, durch den Glauben in tu Jesus es appelé Christus, à triompher de ce monde. wurdest du dazu berufen, diese Welt zu besiegen. Yango elingi kolobake, Das soll heißen, système moko te ya mokili oyo, kein System dieser et Welt pour détruire ta foi. kann deinen Glauben besiegen. Oder Mutu zerstören. moko te ya mokili oyo. Kein Mensch in dieser Ata Welt, milimo mabe basangani combien? selbst egal wie viele schlechte Baza na pouvoir te ya Geister, détruire ta foi. haben keine Macht, deinen Glauben. Nani akoko pesa bango pouvoir ya détruire ta foi? Wer kann dir diese Macht geben über deinen Glauben, Ce n'est que den toi Glauben seul. zu zerstören?
Du selber bist es dann, wenn dann. Amen, amen. Ce n'est que toi seul. Der Einzige, der dem Feind einen Eintritt in dein Leben lassen kann, bist du selber. Parce qu'en toi, denn in dir, pouvoir. Il y a pour triompher de ce monde. Denn in dir ist bereits diese von Gott gegebene Macht, über diese Welt zu siegen. Das bedeutet, jedes Problem, es kann Probleme kommen, tu as le pouvoir, aber du hast diese Macht, diese Probleme zu verändern, damit sie zu deinem eigenen Gunsten. Tu as ce pouvoir-là. Du hast diese Macht. Et quel est ce pouvoir? Und was ist diese Macht? C'est ta foi. Dein Glaube. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Yango moko na lola. Deswegen, ich denke manchmal im Himmel. Et ça la situation sous oyo buka kabiso. Nzambe na lola le azotala comprendre mais pourquoi jusque-là tu comprendre na makamdengi ça. Ich denke mir manchmal, dass Gott im Himmel zuschaut, wie wir an Situationen verzweifeln und er sich fragt, warum eigentlich. Mais bien aimé kondima eza arme munene bon pour la paix. Mein Lieben, der Glaube ist eine starke Waffe, die der Herr uns gegeben hat. Eza arme munene. Es ist eine starke Waffe. Yango kolo na bakila biso to résister au diable. Deswegen sagt der Herr zu uns, et lui il fuira loin de nous. Und er wird vor euch fliehen. Et comment tu peux résister et pas Satan? Und wie können wir dem Teufel widerstehen? La foi ferme la parole. Durch deinen festen Glauben an das Wort Gottes. Du glaubst daran, dass als Kind Gottes, so wie ich gerade Jesus hat mir die Macht gegeben, ein Kind Gottes zu werden. Diese Macht, die Jesus mir gegeben hat, sie ist nicht limitiert nur darauf, dass ich ein Kind Gottes bin. Diese Macht, die ich durch Jesus bekommen habe, diese Macht, sie führt mich durch mein ganzes Leben. Amen, amen. Das heißt, ich habe diese göttliche Macht, die mich durch mein ganzes Leben führt. Diese Macht, die Jesus mir gegeben hat. Durch diese Macht, die Gott mir gegeben hat, habe ich diese Macht, dass wenn der Teufel zu mir kommt, ihn durch den Namen Jesus zu besiegen. Über die Schlechte zu siegen. Über Versuchungen zu widerstehen. Und über fleischliche Bedürfnisse. Und wenn ich jetzt wirklich weiß, dann kann jede Situation kommen, aber sie wird mein Glauben nicht beeinflussen. Aber sie wird mein Glauben nicht zerstören. Sie wird mein Glauben nicht schwächen. Denn in mir habe ich diese Macht. Und diese Macht ist der Glaube an Jesus Christus. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Wir nehmen doch mal unsere Bibeln. Pour confirmer la parole de Dieu. De comment conduit Habakkuk au chapitre 2, verset 4. Einer soll bitte Habakkuk 2, Vers 4 lesen. Romains chapitre 1, verset 10. Der andere Römer 10, 17. Nee, Romains 1, 17. Römer 1, 17. Nous sommes Hébreux 10, 38. Der andere Hebräer 10, 28. Tout ça, vous serez mis Josué, Habakkuk chapitre 2, verset 4. Habakkuk 2, 4. C'est Niclette Josué, Romains 1, 17. Schwester Niclette, Römerbrief 1, 17. C'est Noémie Josué, Hébreux 10, 38. Hébreu 10, 38. Hebräer 10, 28. C'est Orchidée. Schwester Orchidee. Aujourd'hui, Galates 3, 11. Lies Galater 3, 11. Sœur Grasselvi, aujourd'hui, 2 Corinthiens 5, 7. Schwester Grasselvi, in Korintherbrief, wie viel? 5, 7. 5, 7. Ndeko oyo fala tanga Romains 1, 17 atangi. Je lis au nom de Jésus. Amen. Parce qu'en lui est révélée la justice de Dieu par la foi et pour la foi. Selon qu'il est écrit, les justes vivront par la foi. Les justes vivront
par la foi. Ich lese nochmal die deutsche Version in Habakuk 2,4. Nur der wird Gottes Anerkennung finden und leben, der ihm vertraut. Der Gerechte wird durch seinen Glauben leben. Amen. Amen. Les justes vivant par la foi. Der Gerechte wird durch seinen Glauben leben. Hébreux 10, 38, les Hebräer 10, 28. Bon, les Corinthiens 5, 7, 2. Korinther 5, 7. Denn wir wandeln im Glauben und nicht im Schauen. Amen, amen. Amen. Nous ne vivons pas par le but, mais par la foi. Galates 3, 11, c'est Orchidée. Ich lese mal bisher. Deshalb ist klar, dass niemand je durch das Gesetz vor Gott gerecht gesprochen wird. Denn die Schrift sagt, durch den Glauben hat ein Gerechter Leben. Amen, amen. Amen. Dans le passage où il surtout, In diesen Textstellen, dans le passage où il surtout totangi, in allen den Textstellen, na lingaki to bimisa phrase oyo, möchte ich, dass wir einen Satz herausnehmen. les justes vivront par la foi. Die Gerechten leben durch den Glauben. Ceux que le vito content on a verset au totangi. Wenn wir schauen, wie viele Texte das erwähnt Combien wird, de fois il est écrit dans la Bible que les justes vivront par la foi? wie oft steht in der Bibel geschrieben, dass der gerechtlichen Glauben lebt. Est-ce qu'il y a au moins autant de la mission au ça la calcul vite fait dans le verset au totangi? Kann einer schauen, wie oft das in den Versen vorkommt? Amen. Et là combien de fois? 6 fois. 6 fois. 6 fois? Ich habe 7 gezählt. Bon, 6, 7. Pour nous dire que. Es kommt ungefähr 6 Et donc, on a insisté dans la Bible. Das zeigt uns, worauf der Herr besteht. Et ça, très très important, capital pour la vie Sache, die für uns Kinder Gottes sehr wichtig ist. Pour nous dire que dans ce monde, uns zu sagen, dass in dieser et Welt, surtout dans ces temps de la fin, vor allem in dieser Endzeit, surtout dans ces temps de la crise, vor allem in diesen Krisenzeiten, der Herr möchte, dass alle seine Kinder den Glauben festhalten. Wir können sagen, der Glaube ist ein Der Glaube ist eine große Basis, die uns hilft, selbst in schwierigen Zeiten durchzustehen. Die Bibel sagt, in der letzten Zeit, in der Endzeit, die Zeiten werden schwer, schwieriger als zuvor. Aber der Herr sagt, dass die Gerechten durch den Glauben leben werden. Und wenn der Herr sagt, die Gerechten, dann ist die, wie Johannes 1 gesagt hat, diejenigen, die an Jesus glauben, die zu Kinder Gottes geworden sind. Amen, amen. Parce que dans Denn durch Jesus Christus wurden wir alle gerechtfertigt. Wir sind Gerechte vor Gott. Und der Herr sagt in diesem Moment, damit du lebst, du musst deinen Glauben festhalten. Amen, amen. Und in den letzten Momenten, in der schweren Zeit, das ist der Herr. In der Endzeit, was der Teufel bekämpft, amen, amen. C'est notre foi. Unser Glaube. Parce que mutu oya perdre kondima na ye. Derjenige, der seinen Glauben verliert, ist eine Person, die mit ihrem Leben schon weit von Gott entfernt ist. Diese Person hat eine sehr große Distanz zu Gott. Die Beziehung zu Gott ist schwächer geworden. Die Person hat sich von Gott zurückgezogen. Wieso? Weil die Zeiten gerade schwer werden. Amen, amen. Mais nous devons garder notre foi. Aber wir müssen unseren Glauben festhalten. Wir hören verschiedene Nachrichten. Du öffnest das Internet und du hörst Nachrichten einfach. Selbst Diener Gottes werden vom Glauben, ihr Glaube wird schwächer. Selbst wenn du siehst Nachrichten, die deinen Glauben eher schwächen als stärker machen. Aber ein Kind Gottes, du musst deinen Glauben festhalten. Du musst wissen, die Errettung ist individuell. Wie Habakuk sagte, selbst wenn alle Menschen fallen,
Aber ich, Habakuk, nasimbi kondima ich na werde mein Glauben nasilemi festhalten na poste na und nga ich stehe an meinem kino nzambe Wachposten, akolobela nga bis der eloko. Herr zu mir spricht. Amen, amen. Amen. Donc mes bien-aimés, Mein Lieben, nkolo aza koinsiste na kati ya Bible der Herr besteht darauf in der Bibel, ke na moment oyo ya suka dass in les justes doivent vivre de leur foi. in der Endzeit die Gerechten durch ihren Glauben leben werden. Et foi oyo tozolobela Diese Glauben, worüber wir eza sprechen, basé na parole nde tolobaki la fois ist passée. basiert auf das Wort. Und wir letztes Mal Na sagten, parole ya nani? auf welches Ya Wort? Nzambe. Das Wort Gottes. Amen, amen. Amen. Donc tozoloba que les justes vivront par la Wenn foi. wir sagen, dass die Gerechten durch den Glauben leben, Par rapport ya kondima na bango na maloba na Nzambe na bapromese ya dann Nzambe. leben sie durch den Glauben, den sie haben, durch das Wort Gottes. Parce que nkolo alobi Denn der Herr sagt, akotika biso te, er wird uns nicht lassen, akoabandone biso ata er wird mokolo uns moko niemals te. verlassen. Aza toujours na biso. Er ist immer bei uns. Alors mwana Nzambe Und ein Kind Gottes, atozotraverse bamoment difficile selbst wenn du schwere Situationen ata durchlebst, makambo ezosimba ndenge olingaki te, selbst wenn die Dinge nicht so laufen, wie du es mais möchtest, oza na confiance ya parole, aber wenn du das Wort Gottes festhältst ozoyeba ke Nzambe und alobaki du weißt, Gott hat gesagt, akotika nga te, er wird mich nicht verlassen, akoabandone nga er te. wird mich nicht im Donc Stich lassen. même na moment oyo Das heißt, selbst il in est dieser avec Zeit moi. ist er mit mir. boyebi ce que moi je fais Wisst ihr, was ich tue? soki nazotraverse bamoment moko eza difficile Wenn ich durch schwierige Situationen gehe, eloko nga nasalaka was priere ich nga mache, nasalaka mein Gebet, was ich spreche, nayebisa Nzambe ich sage zu Gott, je sais Seigneur ich weiß, Herr, que na moment oyo nazotraverse bamoment moko difficile je dass le ich sais. im Moment schwere Zeiten durchlebe. Das weiß ich. na liboso na nga nazoyeba te ndeni nakoki komemama na situation oyo Ich weiß gar nicht, was ich in dieser Situation machen soll. mais eloko oyo nga nayebi Aber das, was ich weiß, toi tu es avec moi ist, dass du bei mir bist. oyebi lobi na nga Du kennst mein Morgen. oyebi lobi na nga Du kennst mein Morgen. oyebi situation oyo ndenge ezali mpe ndenge esuka. Du weißt, wie diese Situation gerade ist und du weißt, wie sie enden Alors wird. moi je m'accroche à toi Also halte ich mich an dir fest. nazomona liboso te Ich sehe nicht, was vor mir mais na ist, liboso na nga nazomona yo aber ich sehe dich vor mir. amen Amen. na liboso na nga nayebi ke yo ozali Ich sehe, dass du vor mir bist. donc lokola yo oza na nga Und da du mit mir bist, oza na solution na nyonso te hast du die Lösung für moi alles. je me confie à toi Und ich vertraue auf dich. ici Das ist mein Gebet. amen amen Amen. donc nazoprie bongo Und wenn ich so bete, ko nazopesanga makasi dann schenkt Gott mir mais Kraft. bien aimé dans la parole de Dieu il y a la puissance il y a Im la Wort vie Gottes ist Leben, ist Kraft, ist Macht. amen amen yango nkolo atikilaki biso liloba oyo Deswegen hat der Herr uns auch das Wort parce que hinterlassen. dans la parole Denn im Wort il y a la vie gibt es Leben. eza na puissance Es gibt Macht, il faut transformer ma situation Situation zu soki verändern, uniquement tozokroire nango wenn wir daran glauben. amen amen Romains 10 17 Römer 10, 17. Romains chapitre 10 verset 17 Römer Kapitel 10, Vers 17. ndeko mo atangeli biso s'il vous plaît Einer soll das bitte vorlesen. Romains 10 chapitre 10 verset 17 Römer 10, 17. Romains 10, 17. Je lis au nom de Jésus. Ainsi, la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. amen Doch es bleibt dabei, der Glaube kommt aus dem Hören der Botschaft und diese gründet sich auf das, was Christus gesagt hat. amen Amen. ainsi la foi vient de ce qu'on attend vient de la parole totangaki yango mpe dimanche passé Der Glaube kommt von dem, was man hört, und was wir hören, kommt von der nazobetela yango Botschaft. sete po etikala Und ich wiederhole die Textstelle andauernd, damit sie auch hängen la bleiben. foi vient de ce qu'on attend vient de la parole de Dieu Der Glaube kommt von dem, was man hört. Und was wir hören, kommt von Christus. totangi 6 fois bien 7 fois la Bible que les justes vivront par la foi Wir haben 6 bis 7 Mal gelesen in der Bibel, dass die Gerechten durch den Glauben leben. foi wana ezowuta ezobotama na kati na biso au travers de la parole Und dieser Glaube entsteht in uns durch das Wort. donc so tolobi toloba yango na sens mosusu Das heißt, wenn wir das jetzt mal anders les sagen, justes vivront par la parole die Gerechten leben durch das Wort. amen amen c'est la parole de Dieu qui nous fait vivre Es ist das Wort Gottes, was uns leben lässt. mais bien aimé Meine Lieben, dans ces moments in diesem Moment, oyo mokili ezokende okóma na suka wo die Welt gerade sich mwana na enden nzambe neigt. nalobaki yango la fois passé esengeli Ich ozala sagte schon beim ami ya letzten parole Mal, ein Kind Gottes sollte ein Freund der Bibel sein. parce que sans la parole Denn ohne das Wort okozala na foi te kannst du keinen Glauben haben.
Namkala Jean totanga ki philosophe. Et pas oyo nyonso ba yoki ye. Haben wir gelesen. Ba yoki ni lo banzambe avant yo ndimela Yesu fo yoka parole fo yoka. So ba te yo parole te omoyimba te ondimele lo kote. Bevor du an Jesus Christus glaubst, musst du doch erstmal das Wort Gottes hören. Wenn du das Wort Gottes nicht gehört hast, dann kannst du auch nicht an ihn glauben. Et tout au long il y a vie chrétienne na yo. Und während deines gesamten Lebens se familiariser la parole de Dieu. musst du dem Wort Gottes näher kommen. Parce que yango ni mtezo pesa yo vie. Denn das ist das, was dir das Leben schenkt. Yango ni mtezo pesa yo makasi. Das ist das, was dir Kraft schenkt. Tango yo so tanga na kati ya Bible. Wenn du in der Bibel liest, Kola solo bala biso ke par ces meurtrissures nous avons été dann guéris. sagt die Bibel zu uns, durch die Wunden Jesu wurden wir Par geheilt. les meurtrissures de Jésus nous avons été Durch guéris. die Wunden Jesu wurden wir geheilt. Et tango yo sa malade. Und wenn du krank bist, Otangi loba oyo. dieses Wort liest, O base foi na yo na und kati. du dein Glauben O darauf basierst, comprendre que na ba pota na Yesu und Christ. du verstehst, durch die Moi Wunden j'ai été déjà guéri. wurde ich bereits geheilt. Alors tu as compris que maladie c'est la pouvoir te ya kuumela na nzoto na yo. Und dann verstehst du, dass die Krankheit keine Macht in deinem Ozondi Leben de la hat. parole de Dieu. Du glaubst an das Wort Gottes. C'est alors que vous avez makasi ya kobondela pe ya kochasser ces maladies. Und so wirst du diese Kraft bekommen, darüber zu beten und diese Krankheit aus deinem Leben zu Situation vertreiben. moko ezo ya blocage ezo ya na vie na yo. Wenn eine Situation in dein Leben kommt, Finance na yo eza troublée. deine Finanzen sind Bible ezoloba gerade na biso. in schwierigen Zeiten. Bible ezoloba na Die biso Bibel na mokanda ya sagt Corinthiens. im Korintherbrief, Des riches qu'il était. so reich wie er war, Il s'est fait pauvre pour nous hat er sich enrichir. arm gemacht, um uns zu erreichern. Amen, amen. Amen. Elingo loba na liwa na Yesu Das Christ. bedeutet, durch den Tod Jesu Apesaki biso pe pouvoir ya hat kodevenir er riche. uns auch diese Macht gegeben, dieses Recht gegeben, reich zu Alors, werden. pauvreté ça na pouvoir te ya koumela kati ya vie na yo. Leute, die Armut hat keine Macht in deinem Leben zu Ozala bleiben. kozwi kondima otelemeli pauvreté. Und durch den Glauben widerstehst du der Armut. La foi vient de ce qu'on attend. Der Glaube kommt von dem, was wir hören. Et ce qu'on attend vient de la parole. Und was wir hören, kommt durch die Botschaft. Mais la temps oyo asuka eloko tozomona. Aber in der letzten Zeit, Christ nach osalila liloba na Nzambe ekoti na kati ya église. eine Krisenzeit ist auch in die Gemeinden reingekommen. Moins de temps na parole. Weniger Zeit für das Wort, Moins de temps na prière. weniger Zeit für das Gebet. Même ata mpona koyoka liloba na Selbst Nzambe. um das Wort Gottes zu hören, Tokoma na baposibilité même na internet ya koyoka mateya. hat man ja jetzt Möglichkeiten über das Internet. nalinga sich fungola mpo anzuhören. mokola bandeko tokeba na mateya mpe tozolanda wana. Aber ich möchte euch warnen über Predigten, die wir im Internet hören. eza na badoctrine mosusu oyo ezobotama na temps oyo ya suka oyo ezodétruire eza kodétruire lisusu kondima bana nzambe. Es gibt wie viele falsche Lehren, die den Glauben von vielen Kindern Gottes zerstört. alors esengeli na biso tokeba. Das heißt, wir müssen aufpassen. Ce qui est vraiment très important, Das, was sehr wichtig ist, mwana nzambe esengeli ozala ami ya bible. ein Kind Gottes muss ein Freund der Bibel sein. bible no esengeli ezala mosika te. Deine Bibel darf niemals weit weg von dir bible sein. noko bandofunga oka badimanche te. Deine Bibel darfst du nicht nur sonntags bible öffnen. noko bandofunga oka na église te. Deine Bibel darfst du nicht nur in der Gemeinde chaque öffnen. jour na ndako. Jeden Tag zu Hause. parce que ozoyebaka liloba nzambe eza vie mpo na yo. Denn du weißt, dass das Wort Gottes Leben für dich ist. nzambe akoprevenir yo na danger moko Der kotango Herr- ozobima ntango yo médite parole. Der Herr kann dich durch das Wort, was du meditiert hast, vor etwas beschützen. otangi parole moko nkolo saint-esprit afungoleli yo révélation moko. Du liest etwas und der Heilige Geist offenbart dir. nkolo akoloba Neues. nokende nzela oyo ozokende Und der Herr spricht zu dir und zeigt dir zum Beispiel, mais welchen Weg soki du yo nicht ozala gehen na sollst. temps wana te Aber wenn du keine Zeit hast, das Wort zu oza lesen tellement occupé na makambo und mosusu. du zu sehr mit anderen Dingen beschäftigt bist, ntango bible elobi les justes vivront par la foi wenn die Bibel sagt, die Gerechten leben durch den Glauben et la foi vient de ce qu'on entend und der Glaube kommt durch das, was wir hören, elingi olobake dann bedeutet es, azovivre te par la foi azovivre te na vie ya méditation ya parole. dass derjenige, der nicht durch den Glauben lebt, derjenige, der nicht durch die Meditation des Wortes lebt, nayebi te soki vie na ye eza ndeni. dann weiß ich nicht, wie das Leben dieser Person sein wird. nkolo alobi na Josué Der Herr sagte zu Josua, toyebi yango malamu. Josué chapitre combien? Josua, was? Que ce livre de la loi, Das ist Gesetzbuch. combien? Na tuni question. Ich stelle eine Frage. Na si niveau tout la question, Wo- tu na tuni question. Wo steht das in Josua geschrieben? Est-ce que ndio mwa kota na mo Josué 1:8? Kann jemand das vorlesen? Josua 1,8. Josué chapitre 1 verset 8. Josua Kapitel 1, Vers 8. Josué 1:8. Je lis au nom de Jésus.
Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-les jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises et alors que tu réussiras. Ich lese im Namen des Herrn Josua 1,8. Sag dir die Gebote immer wieder auf. Denke Tag und Nacht über sie nach, damit du dein Leben ganz nach ihnen ausrichtest. Dann wird dir alles gelingen, was du dir vornimmst. Amen, amen. Amen. C'est alors que tu du succès et tu réussiras où? Dann wird dir alles gelingen, was du dir vornimmst. Et l'ingolo, pour que tu réussisses, damit dir alles gelingt, pour que tu progresses, damit du vorankommst, dans tes entreprises, in deinen Werken, dans ta vie, in deinem Leben, il faut quoi? Dann musst du was? Il ne faut pas s'éloigner de la parole. Darfst du dich von dem Wort nicht trennen. Que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Das Gesetz muss sich nicht von deinem Mund entfernt. Amen, amen. Oui, mais pourquoi pour la livre et s'éloigner de wisst ihr, warum der Herr sagt, dass die Bibel sich nicht von deinem Mund entfernen soll? Et puis, méditer en nuit et jour. Und dann sagt, denke darüber Tag und Nacht. Mit dem Mund auszusprechen und zu meditieren sind doch zwei verschiedene Sachen. Wenn ich meditiere, dann lese ich. Ich lese. Und dann denke ich sehr über diese Sache nach, die ich gerade gelesen habe. Und das nennt man die Meditation des Wortes. Meditieren ist nicht nur, wenn du einfach nur durchliest. Sondern es ist die Lektion und die Reflexion über das, was du gerade gelesen hast. Und der Herr sagt, wenn wir meditieren, wenn wir darüber nachdenken, dann soll es sich dabei aufhören. Was sollen wir sondern tun? Wir sollen es aussprechen. Amen, amen. Amen. Und was sprechen wir aus? Wir sprechen das aus, was wir gerade gelesen haben und meditiert haben. Welches Wort Gottes lese, wenn ich darüber nachdenke, der Heilige Geist bringt mich in eine Reflexion. Dann fange ich an, das zu proklamieren, was ich gerade gelesen habe. Durch das Gebet. Seigneur, il est écrit Herr, es steht geschrieben dans ta parole. In deinem Wort. Ich dein Kind. Ich werde nicht das Hinterteil sein, sondern ich werde Parce que je l'ai médité. Denn ich habe darüber meditiert. Wenn ich lese, dann fange ich an, das zu proklamieren, was ich gelesen habe. Ich selbst will sagen, proklamieren. Und sollst das Wort Gottes proklamieren. Das Wort Gottes ist geschrieben. Herr, es steht geschrieben. Amen. Und der Herr sagt, wir sollen darüber Tag und Nacht nachdenken. Tagüber ist das die Zeit, wo alles gut läuft. Im Leben von jedem von uns gibt es den Tag, gibt es die Nacht. Der Tag ist, wo alles ganz gut sichtbar ist, klar ist, alles läuft gut. Alles läuft gut. So wie ich es haben wollte, wie Schwester Niket auch sagt, so wie ich es mit Gott besprochen habe, so ist es auch gelaufen. Das ist der Tag. Alles läuft gut, alles sieht man klar. Die Nacht ist die Zeit im Leben von einem jeden Christen, wo die Dinge gerade nicht so gut laufen, alles dunkel ausschaut. Krisenzeiten. Alles läuft schlecht. Und ich weiß nicht mehr, was ich tun soll. Ich weiß nicht mehr, welchen nächsten Schritt ich machen soll. Ich weiß nicht mehr, wie ich mehr beten soll. In solchen Momenten sagt der Herr, meditiere und denke über sein Wort nach. Denke über sein Wort nach. Denn sein Wort ist die Antwort auf alle Situationen. Glaube an sein Wort. Amen, amen. Amen. Alors, c'est alors qu'il faut agir selon Er sagt, und so wirst du dann in der Lage sein, nach deinem Wort zu wandeln. Quand tu lis sa parole, wenn du dein Wort liest, tu vas agir
dann wirst du selon qu'il est écrit. Dann wirst du nach seinem Wort handeln. Amen, amen. Est-ce que biso to agissera selon la parole? Handeln wir nach seinem Wort, Tant molili ya. wenn Dunkelheit kommt, Tant moni se to comme difficile. wenn es schwer wird. Est-ce que tu agis selon la parole? Handelst du nach seinem Wort Ou bien tu agis selon toi? oder handelst du nach dir selber? Ngapena lingaka muto sakana ngata mukete. Ngapena lingaka makabobo ya ta mukete. Voilà eza balangage toloba suge yindi, hein? Wenn es mal nicht gut läuft, dann sagen wir, ich mag es gar nicht, wenn es so läuft. Est-ce que le langage que vous utilisez c'est selon qu'il est écrit? Doch solltest du wirklich so negativ in so einer Situation alles um dich herum sehen? Que ce livre de la loi, dass das Gesetzbuch ne s'éloigne pas de ta bouche, sich nicht von deinem Mund entfernt. Même la boutou, selbst in der Nacht. Parle la parole. Spreche das Wort aus. Sie tun die Schlechtes. Die Dinge laufen nicht so, wie sie hätten. Parle selon la parole. Spreche einfach das Wort aus. Das bedeutet nicht, dass du etwas schlecht läuft. Das bedeutet nicht, wenn eine Person dir etwas antut oder etwas schlecht läuft, dass du dann sagst, comment, au hasard conduit par le Saint-Esprit, comment tu peux agir? Comment tu peux répondre par mon tour? Et mon tour, comment réaction est comment? Situation, comment on résoudre? Wenn man sagt, dass das Wort Gottes nicht von deinem Mund weichen soll, dann zeigt dir die Bibel auch, wie du reagieren sollst, wenn zum Beispiel ein anderes dir etwas Schlechtes antut. Alors, ceux qui ont médité, wenn du meditierst, nuit et jour, Tag und Nacht, du glaubst daran, et tu agis selon ce que toi tu as médité, und du handelst nach dem, was du meditiert hast, c'est alors que tu réussiras. Dann wird dir alles gelingen, dans tout, was du dir vornimmst. Tes entreprises, dans tout ce que tu feras. Das bedeutet, alles wird dir gelingen. Tu vas réussir. Mais si seulement que aber tu médites la parole. Nur wenn du das Wort Gottes, wenn du Tag und Nacht darüber nachdenkst. Nuit et jour. Amen, amen. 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 Tous les jours. Und das jeden Tag. conclure. Zusammenfassung. Donc, Bible die Bibel darf nicht entfernt von dir sein. Du musst ein Freund des Wort Gottes sein. Tag und Nacht. Du hast Zeit für Gott. Du hast Zeit, um das Wort zu lesen. Und dein Leben. Dein Leben ändert sich nach dem Wort. Parce que la parole que tu lis, nuit et jour, denn das, was du Tag und Nacht liest, führt dazu, dass du auch danach handelst. C'est alors que tu réussiras. Und dann wird dir alles gelingen, was du dir vornimmst. Donc, celui qui a moins de réussite, das heißt, wenn wir weniger Erfolg sehen, moins de progrès, weniger vorankommen, c'est parce que dann ist es, weil wir nicht das Wort lesen und nicht darüber nachdenken. Und wenn wir nicht darüber nachdenken, es nicht richtig lesen, dann heißt es auch, dass unser Glaube instabil ist. Und wir handeln nicht nach dem Wort, sondern wir handeln nach unserer Situation, nach unseren Gefühlen. Olobi na bina lobi. Oh, biso ne suza bana lelo itokomi na 2000 biso bana 1900 na bana ba 2000. Et après tout ma pena zamutu. Voilà ba langage wane ya. Und dann wird man nicht mehr nach dem Wort Gottes sprechen, sondern nach Amen, amen. Sein Gefühl. Est-ce que tu pas mon ami? Amen. Na suka nango question zakaka na Luc 18 verset 8. Die Frage, die wir uns am Ende immer noch stellen müssen, ist Lukas 18:8. Die Frage, die du dir jeden Tag stellen musst. Jesus fragt seine Jünger, wenn ich zurückkehre, werde ich noch auf dieser Erde Menschen mit Glauben finden? Es liegt an dir, diese Frage zu beantworten.